Jetzt ist er fort. Gut, und jetzt? Service lift called to station. Service Lift? Wo ist der? Scheiße. Geh mal aus dem Weg. So hab ich mir das Warten aber nicht vorgestellt. Da ist er. So, dann geht's einmal abwärts zur Höhle. Jetzt werden sie wahrscheinlich alle kommen, wenn wir da fahren. Oh, was wird denn da erwarten? Und jetzt? Können wir da mal rennen? So, jetzt liegt er. Tja, selber schuld. Da geht's auf. Wir brauchen eine Zugangskarten. Also dann können wir da unten nicht rein. Und jetzt? Sollen wir da springen? Das, glaub ich, wird keine gute Idee. Das ist ja keine gute Idee, da müssen wir schnell sein. Jetzt geh da um. Kenne mer da owe springen? Oh Mann, wer macht denn solche Sachen? Ah ja, einigermaßen heil unten ankomme. Wie mer uffiekommen, hab ich koi Ahnung. Ah ja, so kenne mer widder uffie. Who are you? What are you doing here? You're gonna attract attention and then they'll come. Get out of here now. Take that key card. It'll help you get to the surface. Ja, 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 ja. Mir brauchen bloß die Karten, was der da unten treibt, das is uns egal. So, bloß widder aussi da. So, eine. Kenne mer das aa mache? In der Höhle sin mer aber immer noch net. Wo geht's denn da schon widder hin? Oh, schon widder zu. Jetzt is uff. Na toll. War ja ganz gut. Das war Glück. So muss das sei, ganz gut. Wir sind ganz nah. So net. Es nimmt kein Ende. Also kommt mir so vor. Wo is die zu? Und jetzt? Do net owi. Do hammer wieder was verpasst.